Ein Lagerfeuer mitten im Eis klingt wie ein Fehler. Doch es kann sogar effizienter sein als ein gewöhnliches Lagerfeuer. Alles beginnt damit, dass Schnee um einen Stock herum fest verdichtet wird. Sobald der Schnee ausgehärtet ist, wird der Stock herausgezogen und unten ein kleiner Luftkanal gegraben. Dann passiert das Unglaubliche. Sobald das Feuer entzündet wird, löscht der Schnee es nicht. Stattdessen wirkt er wie ein Schornstein, zieht Sauerstoff von unten an und leitet die Hitze nach oben, während er sie gleichzeitig im Inneren speichert. Je heißer das Feuer wird, desto effizienter arbeitet das System. Das Ergebnis ist ein Schneekocher, mit dem Menschen kochen, Wasser abkochen und selbst in einer der kältesten Regionen der Erde überleben konnten. Dort, wo ein normales Lagerfeuer deutlich größere Probleme hätte, weiterzubrennen.